Buenos dias, meine Lieben. Ich zeige euch heute, wie ich diesen Sugar Sky geschminkt habe. Als erstes benutze ich einen Beauty Blender, um weiße Farbe auf meinem Gesicht und auf meinem Hals zu verteilen. Dann konturiere ich mein Gesicht mit pinken Lidschatten. Ich benutze eine Schablone mit Rosenform und rosa Farbe, um das Ganze dann auszufüllen. Auch für die Augen benutze ich rosa Farbe. Das sieht jetzt ein bisschen blass aus, aber das liegt am Licht. Dann nochmal die Blätterschablone. Jetzt umrande ich die einzelnen Blätter und Blüten mit schwarzen Eyeliner. Ich benutze pinken Lidschatten um die Augen herum, um das Ganze noch ein bisschen mehr Tiefe zu verleihen. Und auch für die Rosenblätter benutze ich an den Rändern diesen pinken Lidschatten. Die Augen umrande ich mit Schwarz und verblende das Ganze nochmal. Für die Blätter benutze ich schwarzen Lidschatten für den Schatten. Mit Eyelinern male ich die Struktur der Blätter. Und dann noch ein paar Blätter um die Rosen herum. Hier wird auch wieder schattiert. Nehme ich pinke Farbe und male damit meine Lippen an und auch das Näschen. Das Ganze umrande ich dann mit Schwarz und verblende das Ganze. Die Lippen umrande ich auch nochmal mit schwarzer Farbe und schwarzen Lidschatten und dann benutze ich schwarzen Eyeliner für die Zähne. Mit grüner Bodypainting-Farbe male ich mir dann ein paar Schnörkelchen mit Blättern dran. Hier dürfen die Schatten natürlich auch nicht fehlen, die ich mit schwarzen Lidschatten mache. Schwarzer Kajal, damit die Augen ein bisschen dramatischer wirken. Mit Wimpernklebern befestige ich einen Glitzerstein auf meine Blätter. Dann verteile ich mit einem Wattestäbchen Vaseline um meine Augen herum und verteile verschiedene Glitzersorten. Natürlich darf auf den Lippen auch kein Glitzer fehlen, genauso wie auf der Nase. Für den Hals benutze ich wieder die Rosenschablonen und pinken Lidschatten. Ja, und dann sind wir auch schon fertig.